Guten Abend. Ich möchte gerne drei Gedichte vortragen, drei Texte und beginne mit eins. Ich mag es, wenn unverfrorene Regentropfen an matte Fensterscheiben klopfen. Ich habe einen Sinn für Sinnflut. Und wie Noah baue ich mir eine Arche und fahre der weißen Taube hinterher. Ich habe einen Sinn für Sinnflut. Und wenn dir mal alles über den Kopf wächst, du kein Land mehr siehst, sei dir sicher, die Sonne scheint immer dort, wo du sie dir vorstellst. Zwei. Montmartre. Ein Zirkusartist übt sich in Pantomime, in der Rue de Charky-Pêche. Am Montmartre singt Sassin Chanson des Édipiers. Et la vie rêve träumt einen stillen Traum zwischen Streetart und Brasserie. C'est Montmartre. Toujours Montmartre. Montmartre in meinem Kopf, in meiner Fantasie. Mon petit Patry. Drei. Stadtgeflüster. Ein Text über eine mittelgroße deutsche Stadt. Manchmal könnte es vielleicht auch Mannheim sein. Stadtgeflüster. Drei. Die Stadt ist grau. Blickfelder verschwinden wie im Wirrwarr. Die Stadt ist lautlos. Bewegt sich wie ein Pfadfinder mit Mockhäschen auf weißen Sohlen. Everything is slow motion and everyone is so cool. Blickfelder verschwinden wie im Wirrwarr. Zwischen den Häuserblöcken einsame Sprayer. Die Sonne steht am Zinit und die Stadt, sie flüstert dir zu. Pschsch. Pschsch. Geld. Geld ist euer Gott. Gott. Doch Gott ist ein Piaatsch. Wenn ich meinen Kontostand betrachte. Enthusiastische Jesus-Jünger posten in meinem Stadtviertel. Was denkt Gott über die Südstadt? Ja, wenn ich das nur wüsste. Alter. Und wieder ein Hektar Regenwald mehr, der gefällt wird für ein Stück Fleisch. Geklebt zwischen zwei Burgerhäften, dazwischen Käse. Und immer wieder wiederkehrende Fließbandbewegungen. Auf Knopfdruck kriegst du die Zukunft vorausgesagt wie schlechte Wetterprognosen. Die Stadt ist grau, die Stadt ist ein Dorf. Jeder kennt jeden und doch nicht mal sich selbst. Everything is slow motion and everyone is so cool. Künstlerpartys geben sich lässig, Sekt auf Eis und Abherholen. Doch zwischen den Zeilen steht nichts über das Kleingedruckte. Dunstrauch, Geschwader, mürrisch-kalte Regenschauer lassen sich aus wie Schottenhauer. Philosophie-Studenten entdecken Poesie. Zwischen zwei Kaffeebecherkanten, urbane Stadtlandschaften warten auf Graffiti. Male die Welt bunt, bunt, seien Künstler deiner selbst. Gebrochene Häuserfassaden geben sich vulgär, doch irgendwie faszinierend schön. Im City-Treff, vom City-Treff nachts heimwärts. Betrunkene Fahrer, Zick-Zack-Bahnen, verwischte Spuren im Schnee. Kiosk-Gespräche und über die neuesten Styles im Sektor Straße. Banksy, Dawn, Chaos, White-Style. Kein Bier vor vier. Doch welches vier? Bleibt Definitionssache. Lasst uns S-Bahn fahren, malen gehen, damit etwas bleibt. Was, was auch immer. Hauptsache du bist du selbst im Verbal-Bannungssprachraum mit Einzugsgebiet. A, B, C. Auf Bannustraden möchte ich hüpfen wie ein Leichtsinnsfloh. Break it or let it be. Die Stadt ist grau und ich schau Tagesschau. Bausteine, Baustellen reihen sich aneinander wie Kopfsteinpflaster. Reclaim the city. Plant a tree. Mach doch einfach mal, was man nicht von dir erwartet. Pflanze einen Baum, einfach so mitten und irgendwo in deiner Stadt. Die Stadt ist grau. Everything is slow motion. And everything could be so easy. Danke. Applaus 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 Applaus